Das ist die Geschichte, wie ich mit meinem Papa zusammen den Pamir Highway nach Kirgisistan gehitchhiked bin. Schon am Flugzeug lernten wir die ersten Tadschiken kennen und wurden auch direkt zu ihnen nach Hause zum Essen eingeladen, zu einer sehr schön gedeckten Tafel. Am nächsten Tag begann dann das Abenteuer. Wir gingen zu einem Autobazar, fanden einen Fahrer, der uns auf den Anfang des Pamir Highway brachte, aber noch eben kurz seine Reifen reparieren musste. Und dann konnte die Reise endlich losgehen. Nachdem wir ein paar Bikepacker überholt hatten und die wunderschöne Landschaft sich immer schroffer verwandelte, landeten wir in dem wunderschönen Kalakumb, wo wir erstmal 2 Tage angekommen sind und uns ein bisschen an die Höhe und Kultur gewöhnt wurden. Aber auf die ersten Begegnungen mit den Tadschiken mussten wir nicht lange warten. Wir wurden direkt von einer Horde Kinder verfolgt, die Papa fotografiert hatte und sich auch sehr über die Fotos freuten. Und ehe wir uns versahen, waren wir schon direkt auf einer tadschikischen Hochzeit eingeladen und tanzten wild mit den schon gut angetrunkenen Tadschiken zusammen. Am nächsten Tag war es dann endlich soweit. Wir hielten zum ersten Mal unsere Daumen raus und wurden sofort mitgenommen. Da vorne ist die Brücke nach Afghanistan rüber und da kommen auch die ganzen Händler her. Afghanistan und Tadschikistan sind tatsächlich ähnlicher, als man denkt. Die sprechen die gleiche Sprache, haben eine sehr ähnliche Kultur. Aber ein direkter Austausch gibt es immer nur einmal pro Woche auf dem Markt. Und da sind wir vorbeigelaufen, haben Fotos gemacht und vor allem uns ein Kopftuch geholt, um die Hitze hier besser ertragen zu können. Okay. Wir sind jetzt hinterm Afghanenmarkt und schauen, ob wir jetzt hier zum Beispiel von so einem riesen Laster, der ist voll, da werden wir nicht mitgenommen. Very beautiful, beautiful. Lift Nummer 2. Die haben voll durch den Tunnel noch gar nicht freigegeben ist. Wie geil ist das denn? Oh, das ist hier lang. Boah, Scheiße Arbeit, Wahnsinn. das ist hart. Hammer. Wow. Wow. Nach diesem besonderen Ereignis standen wir aber erstmal wieder eine Weile in der Sonne und haben nur private Jeeps, LKWs und Grenzsoldaten an uns vorbeigehen sehen. Wir standen jetzt eine gute Stunde in der Sonne und haben jetzt noch ein Taxi genommen quasi, aber nicht so teuer und wir kommen voran. Das ist auch wichtig. Wir wollen die nächsten Tage auch noch viel probieren zu trampen. Deswegen passt es. Immer in Sicht, aber doch so weit entfernt war die andere Flussseite, Afghanistan. Einmal konnten wir sogar eine Taliban-Patrouille erkennen. Die ohnehin schon schmale und schlechte Straße kämpften sich immer wieder chinesische LKWs entlang, die durch die neue Seidenstraße sich die Märkte in Zentralasien erschließen wollen. Es ist ultra heiß, wir haben kein Wasser mehr und der Wagen hat auch kein Wasser mehr. Das Kühlwasser ist leer und der Motor läuft die ganze Zeit heiß. Mal gucken, wie wir hier wegkommen. Wir haben uns jetzt von einem LKW Wasser geliehen. Hoffentlich kühlt dann der Motor jetzt endlich runter und es kann weitergehen. Ich muss jetzt total arbeiten mit seinem Auto. Das wird doch in 10 Minuten wieder spätestens heiß. Ja, Das finde ich jetzt gerade wirklich sehr heftig. ein paar Meter haben wir es weiter geschafft, aber jetzt ist hier dicker Steinschlag. Neuer Tag, neues Trampen. Heute ist noch weniger los als gestern auf der Straße. Könnte richtig schwierig werden. Aber es ist kühl
Wir haben ausgeschlafen, früh aufgestanden. Was glaubst du, wie lange warten wir heute? Auf dem ersten Lift, ich schätze 2 Stunden 20. Okay, ich sag eine Stunde. Shaving for saving our souls. Ah, der kommt sogar an. Oh, sieht wirklich aus. Hallo. Wir haben tatsächlich sehr, sehr viel Glück gehabt. Wie lange haben wir gewartet? 32 Minuten. Ja, also sehr, sehr kurz und sind jetzt bei Tadschiken, die selber Urlaub machen im Auto. Die eine studiert in Polen, kann unfassbar gut Englisch und ja, haben jetzt eine kleine Reisegemeinschaft. Also besser jetzt nicht laufen können. Wir hatten schon mit dem Taxi abgefunden, aber so ist es richtig gut. What are your names, by the way? Mashhura. Bashura. Yes, it means famous. Ah. His name is Latif. Latif and Bashura. What's your name? Bye bye. Bye bye. Guten Morgen. Wir stehen wieder an der Straße Könnte sein. und haben gerade das Brot von den Soldaten bekommen. Und vielleicht bekommen wir jetzt auch noch einen Lift, wenn wir Glück haben. Vielleicht haben wir Glück. Oh, ich gestimmt. Ich schätze, ich gestimmt. So, denn? Ich gestimmt. Langa? Ja? Langa? Ja, ready? Wow! Oh, ist wie nicht. Okay, da. Die Tür aufreißt und eine ganze Ladung Bounties auf die Straße fliegt und die keine Lust mehr haben, uns mitzunehmen. Ja, Das Grenzt unter der tadschikischen Gastfreundschaft. ja, hast du ausgereizt. So gut. Wir haben jetzt einen kurzen, aber guten Lift, 10 Kilometer weiter und hangeln uns einfach vorwärts. Da. Da. Ich sitze hier gerade in einem Kofferraum und ich knall die ganze Zeit mit dem Kopf durch die Decke. Ich weiß nicht, wie lange ich das aushalte. Aufgrund unseres zerhackstückelten Trampens hatten wir immer wieder Pausen in kleinen Dörfern und lernten verschiedenste Menschen kennen. 80 Kilometer noch. Luftlinie. Und da vorne ist der Lieferwagen von heute Morgen, den wir ein bisschen verärgert haben. Mal schauen, ob der uns jetzt gleich mitnimmt oder ob uns wieder am Straßenrad stehen lässt. Was denkst du? Ich glaube, er fährt vorbei. Ja, hatte ich auch nicht erwartet, dass er anhält. Wir sind jetzt Teil einer kirgisischen Reisetruppe, die zur heißen Quelle geht. Und wahrscheinlich schlafen wir auch hier oben. Wir sind ein bisschen hier reingeraten, aber ist ganz schön alles hier. Noch einen letzten Blick nach Afghanistan und dann ging es für uns über einen sehr ruckligen Pass Richtung Hochebene auf 4000 Meter. Genau das gleiche habe ich gehofft. Die Vegetation wurde immer karger. Dafür imponierten immer mehr farbige und schön gefärbte Gesteine. Das Leben auf knapp 4000 Meter Höhen ist natürlich um einiges anders, als wir es kennen. Beispielsweise gibt es keinen Sperrmüll und alles wird irgendwie nochmal recycelt oder rostet vor dem Ort vor sich hin. Klappe zum Brunnen öffnen und dann geht der Eimer hier einmal runter und dann hat man hier ein bisschen Wasser gezapft. Dann Schatten auf dem Wasser. Das war noch so. Das ist ja noch so schön türkis. Ich habe mir 2 Ziele für heute Nachmittag gesetzt. Einmal das erste Mal auf 4000 Meter rauf
und danach im Bergsee schwimmen gehen. 3900 habe ich. Die Luft war dünn. Es war dezent anstrengend. Jetzt diesen ganzen Weg hier über den Kamm entlang bis zu dem Bergsee. Das ist wahrscheinlich auch nochmal ordentlich Strecke. Gucken, ob ich mich überschätzt habe. Aber ich habe ein bisschen falschen Weg gewählt, glaube ich. Also hier ist es sehr steil und eigentlich hätte ich da unten schön an der Küste lang gehen können. Aber jetzt sind wir dabei. Und wir meine ich immer noch Dogge und mich. Jetzt wird abgestiegen. Ich bin gerade zum See reingelaufen und wurde von Mücken und Fliegen eingehüllt. Also es war Wahnsinn. Bin am Ende nur noch gerannt, weil in allen Öffnungen Mücken und Fliegen waren und ganz furchtbar. Ganz, ganz furchtbar. Ja, jetzt muss ich irgendwie schauen, wie ich hier wegkomme. Das alles ist nicht gut geplant und leichtsinnig und quatschig. Jetzt gleich offenbart sich, wie tief der Fluss ist, durch den ich durch muss. Aber es sieht okay aus. Hier sind auch Fahrerinnen von Autos. Ich glaube, das sollte ich schaffen. Boah, davon hatte ich so einen Schiss, dass ich hier nicht durchkommen würde. Auch nicht vor allem mit dem Gepäck, mit der Kamera. Dann habe ich eine Chance, noch zum Abendessen zu kommen. Sonst hätte ich nochmal alles zurückgehen müssen und mein Vater hätte sich auch Sorgen gemacht. Macht er sich wahrscheinlich jetzt schon. Es sieht einfach so unglaublich schön hier aus. Vor allem du. So ein treuer Geselle. Das ist Wahnsinn. Aber es ist noch ein bisschen Weg vor uns. Wir müssen weiter. Mein kleiner Freund. Boah, ich bin mega am Arsch. Aber es ist nur noch so ein Kilometer etwa. Mein Doggo ist auch noch am Start. Da vorne etwa ist das Ziel. Ich habe auch kein Wasser mehr, nix. Wirklich platt und habe mich massiv überschätzt, ey. Ich hab's geschafft. Hier ist die Jurte. Und jetzt muss noch was getrunken werden. Ich habe schon ganz raue Stimme. Boah, das war hart. Ich glaube, ich habe den letzten Schlag an der Tour. So fettig und nicht so warm. Fisch. Krass, lecker. Ja? Ja, wirkt auch nicht so fettig. Also stimmt natürlich nicht, was ich sage. So frittiert oder nicht? Ja. Naja, das scheint ja aus dem See zu kommen. Auf dem Reiseführer gewesen. Also das Duschen ist in der Schüssel, ne? Da gießt man sich über den Kopf. Es gibt diesen Rostkessel, der total heiß ist. Du tust ein bisschen Wasser ab und füllst mit kaltem auf. Oh. Wir haben hier den ersten LKW-Lift. Ja, das ist sehr, sehr cool. Wie viel Hoffnung hast du noch? Ich hätte uns gern den Mann mit dem Hut und dem Motorrad aufgenommen. Das war doof, dass ich das so eingepackt habe. Ach so, also wie viele Stunden? Oder wirst du seine... Meine Hoffnung sind gerade auf 10% und ich erhöhe mein Angebot für Taxen auf 6.000. Es kommt ja einfach nichts. Da waren bislang nur 2 LKWs da. Die ganzen LKWs kommen von der anderen Richtung. Die ganzen Autoschlepper. Wie ist die Stimmung? Stimmung ist ziemlich in der Nähe des Tiefpunktes, also des Nullpunktes eigentlich. Also auf der Skala von 0 bis 5.000 etwa auf 12. So, 5 Stunden später sind wir jetzt weitergekommen und bei einem netten Overland-Pärchen gelandet, mit dem es jetzt zu einer sowjetischen Observationsstation geht. Gruckelei ist so wie immer. Das hört sich sehr gut an. Anschieben? Ja.
Wieder was zum Anschieben. Ein bisschen zurück und dann nochmal. Ja. Ja, klar. Ich würde behaupten, wir stecken fest. Da vorne ist es! Oh, so geil! Alter, ist aber schon. Yes! Oh. Wir stehen halb Stark! Kommst du auch rüber, Bruder? Ach so, doch. Was ist du alt? Was? Ach so, ich hab jetzt auf meins geguckt. Ein ereignisreicher Tag geht zu Ende. Wir schlafen jetzt hier neben dem Campervan. Bei uns auch noch der Sowjet-Funkmast. Mega viel Glück gehabt, dass wir jetzt noch den Campervan dann getroffen haben, wo wir davor 4 Stunden an der Straße standen und jetzt hier dieser geilen Aussicht schlafen können. Ja, vielen Dank. Guten Morgen. Jetzt ziemlich bescheiden. In der Nacht mich ordentlich übergeben müssen und jetzt auch nicht so mega geschlafen. Trotz der wundervollen Aussicht hier. Ja, das ist schon echt schön. Und auch die erste Nacht in meinem Zelt. Aber nee, mir geht's richtig scheiße. Das sind so große LKWs, so Camper-LKWs. Die haben sie ja, schreibt sie ja auf Tourist vorne drauf. Ja, Damit sie an der Grenze, wo ja oft LKW-Schlangen sind, ja. vorbeifahren können. So, wir sind wieder an der Stelle von gestern. Mal gucken, ob wir heute besser durchkommen. Uiuiui. Okay. Uiuiui. Wie gesagt, ein Abgrund, das weißt du, ne? Ja. Von dem Overlander-Paar Aaron und Jojo wurden wir bis nach Murgop mitgenommen. Dieses Dorf besteht nur noch aus Containern und ist die letzte Siedlung vor der kirgisischen Grenze. Man sieht auch schon einige Kirgisen an ihrem typischen Hut zu erkennen. Mit einem Jeep ging es von hier an einsamen Straßen und vereinzelten Bikepackern entlang der chinesischen Grenze, deren Grenzpfosten immer wieder imponierten, durch atemberaubende Landschaften bis zu der wohl schönsten Grenze, die ich je gesehen habe. Ich würde mal behaupten, das ist der schönste Grenzübergang, den es gibt, mit diesen blau-roten Bergen. Und da geht's nach Kirgisistan rüber. Nachdem wir einen der höchsten und schönsten Grenzen der Welt passiert hatten, ging es eine rote Sandstraße immer tiefer in das Tal und die Farben wurden immer intensiver. Mit hinzu kam nach einer langen Zeit wieder die Farbe Grün, die so typisch für Kirgisistan ist, und auch die ersten Jurten zogen am Autofenster vorbei und lösten bei mir Vorfreude für mein nächstes Abenteuer aus. Kirgisistan.